Bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, on regarde les questions avec qui est qui, etc. En allemand, heute schauen wir uns die Fragen mit qu'est qui und so weiter an. Ja, da ploppt im Hintergrund wieder das WhatsApp, aber so ist es halt. Wenn wir uns zum Beispiel den ersten Satz anschauen, qui est qui veut participer à l'échange? Jérôme veut participer à l'échange. Das heißt, wir beantworten die Frage mit einer Person. Und diese Person steht hier vorne, das heißt, es ist Jérôme, der teilnehmen möchte und nicht, wir machen irgendwas mit Jérôme. Konkret, es ist eine Person und wir haben ein Subjekt. Dann haben wir qui est-ce que tu vois? Wen siehst du? Je vois Jérôme. Wieder eine Person, in dem Fall aber ein Objekt, weil Jérôme nicht am Anfang des Satzes steht. Dann, qu'est-ce qui est différent en France? Le pain est différent en France. Da geht es darum, dass eine Sache hier vorne steht und dass es ein Subjekt ist. Wir werden nachher gucken, was das für eine Systematik hat, wenn qui vorne steht, que oder qui hinten, que hinten. Und der letzte Satz, qu'est-ce que vous cherchez? Nous cherchons la Tour Eiffel. La Tour Eiffel steht hinten, deshalb ein Objekt im Satz und es ist diesmal auch wieder eine Sache. Deshalb que und que. Okay. Zusammenfassend kann man sagen, wenn vorne ein qui steht, wie in den ersten beiden Sätzen, dann handelt es sich um eine Person im Antwortsatz, beziehungsweise man fragt nach einer Person. Taucht auch im Antwortsatz auf, jedes Mal Jérôme. Wenn wir que vorne haben, wie zum Beispiel hier dieses Q-Apostroph, das ist jeweils ein que, dann handelt es sich um eine Sache. In dem einen Satz ist es Le Pain, im anderen Satz La Tour Eiffel. Wenn wir hinten ein qui haben, so wie zum Beispiel hier oder hier, dann handelt es sich um ein Subjekt. Das heißt, wir haben einmal Jérôme, einmal Le Pain. Wenn wir que hinten haben, wie zum Beispiel hier oder hier, handelt es sich um ein Objekt, also irgendwas, was auf Französisch definitiv hinten steht, weil auf Französisch kann man nicht mit einem Objekt einen Satz beginnen, wie auf Deutsch zum Beispiel. Wenn man auf Deutsch zum Beispiel sagt, was weiß ich sehe den Jungen, dann kann man auch sagen, den Jungen sehe ich. Auf Französisch geht das nicht. Je vois le garçon und nicht le garçon je vois. Das macht überhaupt keinen Sinn. Deshalb in Französisch immer eher auch auf die Wortstellung achten. Okay, mit der Zusammenfassung schauen wir uns mal ein paar Übungen an. Hier unten zum Beispiel. Wir haben eine Lücke gegeben und dann veut faire cet exercice. Wir müssen uns überlegen, ist es eine Person, eine Sache, ist es ein Subjekt, ein Objekt? Ich würde als Tipp immer verwenden, eine Antwort sich vorzustellen. Zum Beispiel, Tom veut faire cet exercice. Tom ist in dem Fall eine Person und ein Subjekt. Das heißt, wir finden über diese Sache, also über diese Überlegung, hier Person, das heißt vorne auf jeden Fall mal ein qui und das ist ein Subjekt, also hinten auch ein qui. Also, qui est-ce qui veut faire cet exercice? Okay? Dann ein weiteres Beispiel, eine Lücke, tu vois demain. Wir stellen die gleichen Überlegungen dann wieder oben. Und als Tipp, den realisieren wir hier auch, je vois Tom demain zum Beispiel. Man könnte auch eine Sache nehmen, dann wird es sich verändern, aber wir haben jetzt halt einfach mal Tom genommen. Okay, wenn man sich jetzt überlegt, Tom ist wieder eine Person, also vorne ein qui, deshalb hier ein qui in der Antwort. Und Tom steht aber nicht mehr vorne im Satz, so wie hier in dem ersten, sondern weiter hinten im Satz und deshalb ein Objekt. Also, qui est-ce que tu vois demain? Okay. Dann die nächste Lücke, dann ein te plaît. Wir haben hier zwei Möglichkeiten. Wir können fragen, wer, wir können aber auch was fragen. Ja? Machen wir doch mal hier noch ein Fragezeichen. Wir entscheiden uns mal für was, weil wer haben wir schon da oben. Das ist das mit dem Tom hier, das erste Beispiel. Okay, also gleiche Überlegung wieder wie oben. Was kann man sich als Antwort vorstellen? Beispiel, la fraise me plaît. Die Erdbeere gefällt mir. So, die Erdbeere, la fraise, ist jetzt aber was? Wenn wir uns da oben das anschauen, ist die Erdbeere ein Subjekt in dem Fall, das heißt, hinten ist ein qui und die Erdbeere ist eine Sache, also ein que hier vorne, also qu'est-ce qui te plaît als Lösung. Und letztes Beispiel, wir haben wieder eine neue Lücke, tu portes. Man stellt die gleichen Überlegungen an wie oben. Man schaut mal, was kann man als Antwort vielleicht liefern. Je porte une boîte. Ich trage eine Kiste. Und dann guckt man, was ist die Kiste? Die Kiste, oh, ich könnte das hier auch noch unterstreichen, fett machen, jawohl. Die Kiste steht hinten im Satz, ist also definitiv ein Objekt, deshalb ein que. Und dann nach unserem System oben, die Kiste ist eine Sache und keine Person, deshalb vorne auch ein que. Daher, qu'est-ce que tu portes? So,
Das sieht jetzt relativ komplex aus alles, aber wenn man mal das mit dem, was vorne steht, was hinten steht, also diese Zusammenfassung verstanden hat, dann sollte das auch gut klappen.